Yeah! Eigentlich ist in Till Reiners Leben alles in Ordnung. Bis jetzt. Hast du ein Auto? Hast du in Ruhe? Was hast du kleiner Witzler zu mir gesagt? Ich hab ein Auto. Habt ihr Hinterausgang? Ja. Wo? Hinten. Die Geisel befindet sich in der Gewalt eines unbekannten Täters. Er ist auf der Flur. Ich denke, dass wenn ihr mich einfach gehen lässt. Du hältst jetzt deine Fresse. Alles klar! Doch mit so einer Geisel läuft einfach nichts nach Plan. Jetzt geh rüber! Was denn? Mein Fuß. Mein Fuß steckt gleich in deinem Arsch. Jetzt mach das Ding auf. Was macht denn die Muschile auf der Stange? Du hast gesagt 15. Das war netto, Junge. Der Vertrag ist gar nicht gültig. Was hat denn der Zivilist da zu Kamellen? Also ein Händler sollte im Vergleich zu einem Privatverkäufer eine Mindestgewährleistung von einem Jahr garantieren. Und die steht gar nicht drin. Insofern ist der Vertrag gar nicht gültig, juristisch gesehen. Mando! Wir haben ja gerade eine schwierige Phase. Es kommt vor an längeren Beziehungen. Wann hat er denn das letzte Mal gelacht? Was ist denn das? Ich bin Till. Scheiße, und? Ich hätte eine Sache für dich. Aber dafür brauchen wir den Zivilisten. Diese zwei erledigen jetzt dieses Geschäft und lassen wir wieder mal ein bisschen die Puppen tanzen. Ich kann nicht glauben, dass sie sich nicht meldet. Haben sich nicht gesucht. Aber gebunden. Ich bin der Spanifahrer, Uwe! Pass auf, ich hab nicht viel Zeit. Du hast sicher mitbekommen, dass ich in der Gewalt fahre. Ich meld mich bei dir, wenn mir danach ist. Aber das geht nicht. Doch, das geht sehr wohl. Ich brauche jetzt auch erstmal Zeit für mich. Wie, ja? Das ist ja noch eine viel ärmere Sau als ich gedacht. Mann, die macht ja gerade so ein Projekt. Ich sag dir, was das für ein Projekt ist, Mann. Ein Fickprojekt. I don't want your fancy thing. I just want your... I just want your... Champagne tastes like this to me. I just want your... Oh, wow! I just want your dirty love. I just want your fucking filthy love! Wir haltet jetzt die Fresse, beide! Oh, wow! Wir fahren jetzt nach Holland. Holland ist scheiße. Es ist wie Osten. Nur Westen, Mann! Ich fand's ganz witzig.